Willkommen bei Kochen Kinderleicht. Ich bin Christina und nein, wir sind nicht in Bollywood, auch weil meine Haare wehen, so wie das in den guten Bollywood-Filmen so üblich ist. Ich möchte heute einfach einen Apfelmus machen und bin dafür hier im Garten meines Nachbarn und werde diese wunderschönen roten Äpfel hinter mir ernten und daraus dann ein ganz einfaches und schnelles Apfelmus zubereiten. Wir sehen uns gleich in der Küche. Ich bin zurück in meiner Küche, das war jetzt wirklich frisch da draußen, aber die Ausbeute sind ca. 2 Kilo schöne rote Äpfel. Garantiert ungespritzt und naturbelassen. Vielleicht hat der eine oder andere einen Wurm, das werde ich gleich sehen. Ich werde die gleich waschen und dann mit einem ganz normalen Apfelschneider in Stücke schneiden und vom Kerngehäuse befreien. Dann sehen wir uns wieder. So, die Äpfel sind geschnitten und in handliche Stückchen geteilt. Wir geben die jetzt in unseren Thermomix. Das sind jetzt 750 Gramm. Dann ist der so gut 3/4 gefüllt. Das reicht auch, viel voller würde ich den nicht machen. Dann kommen dazu 20 Gramm Zitronensaft, frisch gepresst. Zitrone gibt man einerseits hinzu, weil es einen schönen frischen Geschmack gibt, aber die Zitrone verhindert auch, dass die Äpfel braun anlaufen. Dann kommen ca. 5 Gramm Vanillepaste hinzu. Ihr könnt auch Vanilleextrakt oder frische Vanille nehmen. Ich nehme allerdings immer Vanillepaste. So eine Tube enthält circa die Vanille von 10 Vanilleschoten und wer weiß, wie teuer die sind, da kann ermessen, dass es einfach eine etwas kostengünstigere Variante ist, zu einem Vanillegeschmack zu kommen und trotzdem einen natürlichen Geschmack zu haben. Dann gebe ich hinzu einen halben Teelöffel Zimt. Den kann man natürlich auch weglassen, das ist Geschmackssache. Ich mag gerne Apfelmus mit etwas Zimt. Und wir geben, wie gesagt, keinen Zucker hinzu. Ihr könnt auch jetzt schon stoppen mit den Zutaten, aber ich mag es doch ein bisschen süß. Aber statt Zucker gebe ich 65 Gramm Erythrit hinzu. Erythrit hat ca. 70% der Süßkraft von raffiniertem Zucker, hat aber keinerlei Kalorien und ich vertrage den auch gut, meine Familie auch. Wir verwenden fast nur Erythrit. Keinerlei Probleme damit, wie oft behauptet wird. So, wir setzen den Deckel auf, ohne Messbecher und mischen zunächst ein paar Sekunden, ich stelle jetzt mal auf 5 Sekunden, bei Stufe 4 durch. Die Äpfel sind jetzt schon gut zerteilt, aber es ist natürlich noch kein Mus. Und jetzt werden wir für 9 Minuten bei 100 Grad unser Apfelmus kochen. Damit das Wasser entweichen kann, lasse ich den Deckel ab und stelle auf Stufe 1. Wir sehen uns gleich wieder. Das angehende Apfelmus hat 9 Minuten gekocht. In der Zwischenzeit kam hier die Frage auf, welche Äpfel könnte man denn verwenden für Apfelmus? Grundsätzlich sind leicht säuerliche Äpfel immer etwas besser. Zum Beispiel die Sorte Boskop ist gut geeignet. Ich kann aber gar nicht sagen, welche Äpfel ich jetzt hier verwendet habe, denn Apfelbäume bei meinem Nachbarn sind sehr alt und sowohl mein Nachbar wie auch ich, wir sind erst vor einem Jahr in unsere Häuser eingezogen. Es sind Neubauten und hier stand früher ein Bauernhof und diese Äpfelbäume sind übrig geblieben. Keiner weiß, welche Apfelsorten das sind, aber sie sind schön rot und schmecken auch sehr gut. Also sie haben auch ein bisschen Säure und deswegen verwenden wir die einfach auch für Apfelmus und für Apfelkuchen und so weiter. Aber grundsätzlich sind etwas säuerliche Äpfel etwas besser. Ich zeige euch mal, wie es jetzt aussieht. Wir haben jetzt hier so eher ein stückiges Apfelkompott und jetzt werden wir das noch pürieren. Vorher muss ich aber die Äpfel etwas nach unten schieben. Die haben sich etwas nach oben gearbeitet teilweise. Und je nachdem, wie fein ihr euer Apfelmus jetzt haben wollt, wir nehmen nachher die Stufe 6 fürs Pürieren. Und je nachdem, wie fein ihr das Apfelmus möchtet, zwischen 10 und 25 Sekunden. Ich mag es lieber fein, deswegen werde ich gleich bei Stufe 6 25 Sekunden pürieren. Dafür brauche ich aber meinen Messbecher, damit es nicht zu arg spritzt. Der liegt wieder mal nicht da, wo er soll. Also ich stelle 25 Sekunden auf Stufe 6. Während mein Apfelmus püriert hat, kam noch gerade eine weitere interessante Frage herein, warum ich denn die Äpfel nicht geschält habe, ob das nicht schöner wäre für das Apfelmus, da es ja wirklich
Äpfel waren, die absolut unbehandelt waren und mich jetzt auch nicht stört, dass das Apfelmus eine etwas rötliche Farbe hat. Das werdet ihr gleich sehen, habe ich die Schalen dran gelassen, denn die enthalten ja natürlich auch viele Vitamine. Solltet ihr jetzt unsicher sein, ob eure Äpfel vielleicht behandelt waren oder vielleicht gespritzt waren, dann solltet ihr die eher schälen. Aber wie gesagt, meine sind 100% naturbelassen und jetzt hat das Apfelmus, wie gesagt, so eine leicht rötliche Färbung und eine schöne Konsistenz. Ich werde jetzt einen Teil des Apfelmuses abfüllen, und zwar habe ich ein Einwegglas mit kochendem Wasser ausgespült, um es zu sterilisieren. Und zwar habe ich dann das kochende Wasser 10 Minuten einwirken lassen und die dann kopfüber trocknen lassen, die Gläser. Die Deckel natürlich genauso und den Rest werde ich dann aber gleich vertilgen, weil für mich ist Apfelmus auch immer so gleichzeitig ein Dessert. Was kann man mit dem Apfelmus machen? Also wir werden zum Beispiel morgen Pancakes mit Apfelmus essen. Das mögen wir richtig gerne. Es ist so ein Gericht aus meiner Kindheit und ich esse es einfach immer noch am liebsten mit Apfelmus. Ich nehme hier immer ganz gern das Sieb, weil da kann ich schon mal verhindern, dass Apfelmus an den Rand kommt, weil das würde natürlich verhindern, dass nachher unser Glas dicht wird. Und ein weiterer Hinweis war gerade, dass man das Glas ja jetzt kopfüber hinstellen sollte. Ich mache das aber nicht, weil erstens ist es eine Sauerei am Deckel und zweitens weiß man nie, ob in den Deckeln vielleicht nicht doch Weichmacher sind, auch wenn es nicht erlaubt ist. Ich lasse das Glas jetzt so, wie es ist, einfach stehen und abkühlen. Durch die Abkühlung entsteht ja im Glas ein Unterdruck und dann sollte der Deckel auch dicht sein. Und das Apfelmus kann dann circa 3 bis 4 Wochen einfach so stehen oder im Kühlschrank, vielleicht auch länger. Bei uns hält das eh nie lange. Wie gesagt, wir werden es morgen vertilgen und den Rest esse ich jetzt gleich. Natürlich nach dem Abkühlen. Dann seht ihr auch mal, wie es aussieht. Duftet. Also es hat jetzt, wie gesagt, so eine leicht rötliche Farbe. Das ist durch die Schalen natürlich bedingt, weil ich die Äpfel, wie gesagt, nicht geschält habe. So, das Apfelmusrezept ist natürlich keine Wissenschaft und ihr könnt statt des Erythrits natürlich auch Zucker verwenden. Dann würde ich vielleicht so ca. 40 Gramm nehmen, je nachdem wie süß eure Äpfel sind. Oder ihr könnt auch Kokosblütenzucker verwenden oder Agavendicksaft oder ihr lasst den Zucker ganz weg, wenn euch diese säuerliche Note nicht stört und ihr es nicht ganz so süß braucht. Das ist jetzt Geschmackssache. Ich mag es, wie gesagt, zuckerfrei, ohne Zuckerzusatz, nur mit dem Fruchtzucker der Früchte. Das ist Geschmackssache. Ansonsten hoffe ich, euch ein paar interessante Hintergrundinfos zum Apfelmus gegeben zu haben und freue mich aufs nächste Mal. Eure Christina.